Als ich vor circa 3 Jahren ungefähr angefangen habe, den Kanal mit süßem Videohonig zu füttern, hätte ich nie gedacht, dass ich in einer der kleinsten potenziellen Zielgruppen weltweit auf YouTube es schaffe, 3000 humorbehinderte Menschen zusammenzubringen. Das Problem ist, dass es viel mehr Menschen gibt, die sehr viel lustiger und sehr viel unterhaltsamer sind als ich. Auch wenn ich in diesen Breitengrad als YouTuber gelte, bin ich immer noch eines: ein Vollidiot. Fast alles, was ich sage, jederzeit, ist relativ dumm. Aber das Grossartige an einer Plattform wie YouTube ist, dass ich die schlechten und dummen Sachen wegschneiden kann und euch eigentlich indirekt anlügen, wie schlau und lustig ich eigentlich bin. Irgendwann habe ich mich dann entschlossen, jegliche Aussicht auf einen normalen Job über den Haufen zu werfen und mein ganzes Leben darauf zu fokussieren, mich vor Leuten zum Aff zu machen, die ich nicht kenne. Und rückblickend ist es eigentlich noch viel verrückter, weil ich die ganze Zeit null geplant hatte, was ich mache. Erst jetzt, so nach 4 Jahren, wird mir langsam aber sicher ein bisschen eher bewusst, wer ich als Creator bin. Irgendwie. Das ist jetzt ein huere deep gewesen. Aber für all die, die jetzt denken, Haha, fick dich, seit Ende März hast du nichts mehr aufgeladen, du Pfeife. Also, die Pause da auf Netzblog hat wie müssen sein. Mit dem einfachen Grund, dass ich einen neuen Job angefangen habe beim Easy Magazine und ich mich zuerst einmal wollte auf das konzentrieren, weil bei aller Liebe, ihr zahlt nicht meine Miete. Aber, und jetzt kommt wieder der ganze Punkt vom Video, ich habe euch nicht vergessen. Im Gegenteil, macht euch parat. Wie Jesus, nur cooler. Scheiße, ich mache das hure zu oft, so dass lass mich noch mehr über dummes Zeug labern, obwohl ich eigentlich einfach könnte das Video beenden.